Wie wirkt und funktioniert unsere Lunasol? Beim Schnarchen ist der Rachenraum verengt. Dies verhindern wir, indem wir den Unterkiefer nach vorne ziehen. Diese Bewegung nimmt das Weichgewebe mit und öffnet den Rachenraum. Dadurch ist das Schnarchen beendet. Das ist unsere Lunasol, wie sie auf den Modellen geliefert wird. Um die Wirkweise zu erklären, nehmen wir hier mal das große Modell zur Hand. Die Lunasol besteht zunächst aus 2 Schienen, die einmal im Unterkiefer und einmal im Oberkiefer verankert sind. Das bedeutet, hierdurch haben wir den Halt in den beiden Kiefern. Die Verbindung ist seitlich angebracht, damit vorne die Atmung oder auch die Zunge nicht beeinträchtigt sind. Die Zugrichtung dieser Schienen liegt in der Okklusionsebene, was ein Ausgliedern durch Mundöffnung verhindert. Die Stege dienen auch zur Einstellung der Tritation. Das bedeutet, wir können die unterschiedlichen Längen der Stege ändern, bzw. wir können die Stege austauschen und dadurch den Vorschub ganz individuell gestalten. Im Innenraum sind wir sehr, sehr frei. Das heißt, der Gaumen ist nicht belegt. Die Schiene dehnt sich nur auf die Zahnreihen und in der Front auch nur über die halben Zähne aus. Das heißt, der Zungenraum ist frei. Die Zunge stört sich nicht an irgendwelchen reinragenden Elementen, da die Zähne perfekt von der Schiene bedeckt sind und keine voluminösen Teile im Mundraum verbleiben. Das alles sorgt dafür, dass der Patient mit der Lunasol einen optimalen Schlaf hat.